Und auf deine Frage, ob ich mich denn noch erinnern kann, könnte ich jetzt erstens sagen, dass es gar nichts echtes war. Zweitens einfach lächeln, so als ob mich nichts verletzen kann. Doch am besten drittens tun, als ob ich dich vergessen habe. Doch ich fahre durch die Stadt bricht die Luft nach Benzin. An egal welchem Platz sehe ich unser. Auf dem Rad, in der Bahn, mit dem Bus zum Termin. Jede Nacht, jeden Tag sehe ich hundertmal unser Berlin. Dort essen wir Oliven, da koreanisch. Hier hast du mir geschrieben, danke, dass du da bist. Dort saßen wir auf dem Dach. Da haben wir uns Kunst gegeben. Hier haben wir nachts und auf den Treppen über uns geredet. Dort haben wir getanzt. Da mal Kaffee verkippt. Hier nahmst du meine Hand. Dann hast du mich geküsst. Dort mich noch zur Tür gebracht. Und ja, da habe ich gewusst, dass ich hier nichts dafür kann und mich aus Versehen verlieben muss. Und für eine Weile schienen wir immer jung zu bleiben. Waren nie mehr einsam. Allerhöchstens mal alleine. Konnten beweisen, dass eins plus eins eins ist. Zusammen mehr als die Summe unserer Teile. Doch nicht jede kleine Knospe schafft die Überwinterung. Jetzt sind wir einzeln. Teilen nur noch Erinnerung. Auf jede Mittagssonne folgt auch mal die Dämmerung. Nichts ist so sicher wie die ständige Veränderung. Und ich fahre durch die Stadt, rieche die Luft nach Benzin. An egal welchem Platz sehe ich. Unser. Über den Markt durch den Park, über Fluss, über Schienen. Und auf jedem Plakat lese ich hundertmal. Unser Berlin. Dort hast du geschwiegen. Da drüben mich versetzt. Hier bin ich cool geblieben. Dabei war ich verletzt. Dort machte ich viele Fehler und da mir einen Kopf. Hier wollte ich lieber gehen, so wie schon viel zu oft. Dort haben wir es probiert. Und da sind wir gescheitert. Hier habe ich kapiert, so geht es nicht mehr weiter. Dort saßen wir am Steuer, da schon auf dem Nebensitz. Hier wollten wir nicht leugnen, dass es das gewesen ist. Ich will ausbrechen, wegrennen. Ich will nicht lügen. Wenn das immer so endet, nein, dann will ich nicht lieben. Es zerreißt mich von innen und ich kann das nicht aushalten. Wünschte Sehnsucht und Schmerz würden gehen oder ausbleiben. Wenn ich jetzt nach vorne sehe ich immer dein Gesicht. Wenn ich nicht an uns, denke ich aus Versehen an dich. Wenn ich weiter, gehst du ein paar Schritte mit mir mit? Wie soll ich dich vergessen, wenn du überall hier bist? Doch ich fahre durch die Stadt, bricht die Luft nach Benzin. An egal welchem Platz sehe ich unser. Auf dem Rad, in der Bahn, mit dem Bus zum Termin. Jede Nacht, jeden Tag sehe ich hundertmal unser Berlin. Und auf deine Frage, ob ich mich denn noch erinnern kann, könnte ich erstens scherzhaft sagen, was und auch wie schlecht es war. Zweitens dich verletzen und dann die sein, die als letzte lacht. Drittens lügen, wenn ich sage, dass ich dich vergessen habe. Doch in jedem Zipfel dieser Stadt fand irgendein Kapitel statt. Tempelhof, Mauerpark, Kreuzberg, Alexanderplatz. Von Späti über Bar bis Kaffee um die Ecke, bis zum Fotoautomaten auf dem RAW-Gelände. So viel gemacht in dieser Phase, die mir endlos schien. Jeder Quadratmeter eine Karte für mein Memory. An jeder zweiten Ampel aus den Fenstern gesungen. Jeder verdammte Kahnstein ein Denkmal für uns. Auf jedem Platz und jeder Brücke steht ein Satz unserer Geschichte. Durchs Lesen, durch Leben, auch wenn ich nicht möchte. Ich sehe Satzzeichen und Sätze auf den Backsteinen und Wänden. Jedem Anfang wohnt ein Zauber inne. Was ist mit dem Ende? Vom Auftrieb unseres Aufstiegs bis zum Falle unseres Falles. Auch wenn es nicht so aussieht, ich erinnere mich an alles. An jeden Nebensatz am Wegesrand, an jeden Gang vom Brezelstand zum Edeka die Spree entlang. An alle Täler, Küsse, Fehler, Witzel, Schlüssel, Szenen, Regengüssen. Jedes Frühstück und an sich beim Gehen müssen Tränen wischen. Daran, wie wir Arm in Arm This Mother Love gesungen haben. Und an die Jahrhundertparty in Neukölln im Klunkerkranich. Tram, U, S, Taxi, Flugzeug, Fahrrad, Tegel, gerade noch Beginner, doch schon ist es das gewesen. Ich höre deine Stimme noch. Das ist das Spiel des Lebens. Wir können alles immer einmal nur erleben. Und ich fahr durch die Stadt, riecht nach Luft und Benzin. Egal an welchem Platz, seh ich unser. Auf dem Rad, in der Bahn, mit dem Bus zum Termin. Jede Nacht, jeden Tag seh ich hundertmal unser Berlin. Dort noch mit dir eingeschlafen, da ohne dich aufgewacht. Hier das Smartphone für dich an, doch sofort wieder ausgemacht. Dort hab ich gelitten, da neuen Mut gefasst. Hier wollte ich nicht kitten, was nicht gut zusammenpasst. Dort war ich boxen, da im Kiez beim Friseur. Hier offen mir ein hoffnungsvolles Lied anzuhören. Ja, da auf der einen Seite war ich sehr allein und genau hier auf der anderen Seite wurde ich wieder frei. Und es tut immer noch weh. Es tut noch immer gut, aber ist schon okay, das gehört wohl dazu. Denn die Gefühle sind doch das, was uns letztendlich bleibt und wahre Stärke liegt am Ende in Verletzlichkeit. Und auf deine Frage, ob ich mich denn noch erinnern kann, sage ich erstens lächelnd, dass sich seitdem viel verändert hat. Zweitens, ich verletzt bin, was beweist, dass es was Echtes war. Und ich dich trotzdem und deswegen drittens nie vergessen kann. Und ich fahr durch die Stadt, riech die Luft nach Benzin. So langsam verschwindet hier unser. Auf dem Rad durch den Park, als die Wolken abziehen. Du siehst deinen, ich seh meinen, aber niemand mehr unser Berlin.